Ich bin keine Pinata, also schlag mich nicht. Nein! Nein, oh mein Gott! Komm wieder rauf. Werde ich immer schaufeln. Bitte das Die nicht! Schaufel. Look, look. Warte, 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 geh mal weg. Was willst du damit? Nein, Samuel! Schau, ich bin jetzt ein Athlet. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das ist Speerwerfen! Du machst dir so langsam einen Namen. Ja. Mächtiger Gott, was zum Teufel war das? Gut, dass du zur Vernunft gekommen bist. Gut, dass ich zur Vernunft gekommen bin.